Ein kleines Harfenmädchen sang. Sie sang mit wahren Gefühle und falscher Stimme, doch war dich sehr gerührt von ihrem Spiele. Sie sang von Liebe und Liebesgram, Aufopferungen und Wiederfinden, da oben in jener besseren Welt, wo alle Leiden schwinden. Sie sang vom irdischen Jammerthal, von Freuden, die bald zerronnen, vom Jenseits, wo die Seele schwelgt, verklärt in ewigen Wunden. Ich kenne die Weise, ich kenne den Text, ich kenne auch die Herren Verfasser. Ich weiß, sie tranken heimlich Wein und predigten öffentlich Wasser. Ein neues Lied, ein besseres Lied, oh Freunde, will ich euch dichten. Wir wollen hier auf Erden schon das Himmelreich errichten. Wir wollen hier auf Erden glücklich sein und wollen nicht mehr darben. Verschlemmen soll nicht der faule Bauch, was fleißige Hände erwarben. Es wächst hiniden Brot genug für alle Menschenkinder. Auch Rosen und Myrten und Schönheit und Lust und Zuckererbsen nicht minder. Ja, Zuckererbsen für jedermann, sobald die Schoten platzen. Den Himmel überlassen wir, den Engeln und den Spatzen und wachsen uns Flügel nach dem Tod. Dann wollen wir euch besuchen dort oben. Und wir, wir essen mit euch die seligsten Torten und Kuchen. Ein neues Lied, ein besseres Lied. Es klingt wie Flöten und Geigen. Das Viserere ist vorbei, die Sterbeglocken schweigen.